Oft lässt uns Daniela Katzenberger an dem Alltag mit Lukas Cordalis und der gemeinsamen Tochter Sophia teilhaben. Dazu gehören nicht nur lustige Posts und Familienporträts, sondern auch herzliche Erinnerungen an den Vater ihres Mannes, Costa Cordalis. Der Schlagersänger ist im Juli gestorben, doch bei seiner Enkelin Sophia scheinen die Erinnerungen nicht zu verblassen. In einem süßen Post stellt die kleine Tochter von Daniela Katzenberger und Lukas Cordalis das unter Beweis. Die Katze fragt in dem Video ihre Tochter, ob sie noch weiß, wie ihr Opa sie immer gerufen hat. Und wie aus der Pistole geschossen, antwortet sie: Souvlaki. Costa Cordalis war gebürtiger Grieche, deswegen ist auch der Spitzname für seine Enkeltochter auf Griechisch. Doch wie herzerwärmend das ist, wird erst durch die Übersetzung klar. Souvlaki ist eine doppelte sprachliche Verniedlichung des Namens Sophia. In das Deutsche übernommen wäre das wörtlich Sophialeinchen. Daniela erwähnt auch noch einen zweiten Kosenamen, Souvli, der ebenfalls eine sprachliche Verniedlichung ist. Dass die Vierjährige sich noch so gut an ihren Opa erinnern kann, ist absolut herzergreifend.